Je weniger Kleidung im Sommer, desto besser. Das dachte sich wohl auch Daniela Katzenberger bei ihren neuesten Posts. Um die sommerlichen Temperaturen zu genießen, warf sich die Blondine in einen pinken Bikini mit Streifen. Lächelnd posierte Daniela für die Kamera und zeigte auf den Bildern, was sie hat. Die Schnappschüsse entstanden in der Heimat der Familie Katzenberger Cordalis auf Mallorca. Dort scheint Daniela einen Tagesausflug an eine Badestelle gemacht zu haben. Fünf Jahre hier und immer noch nicht jede Bucht gesehen, schrieb sie zu den Fotos. Auf die Dauer wurde der Pool wohl doch zu langweilig. In dem Bikini scheint sich Daniela rundum wohl zu fühlen und macht nebenbei auch noch eine richtig tolle Figur. Untertitelung des ZDF für funk, 2017